herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ja, im heutigen Video geht es mal nicht hier um eine Drechselbank, wo man im Hintergrund sieht, sondern heute geht es mal hier um eine neue Action-Kamera. Und zwar der Osmo Action. Ja, aber ihr seht ja hier die kleine Kamera gar nicht, wenn ich die hier so in die Kamera halte. Deswegen mache ich die mal kurz groß. Ah, gleich viel besser. Jetzt sieht man da nicht auch was. Auch ihr als Zuschauer. Ja, und ich habe mir die Kamera gekauft, weil ich hatte ja vorher meine GoPro und bei der war erstens das Problem, dass die öfters mal abgestürzt ist, beziehungsweise nicht ganz das gemacht hat, was man sollte. Und die jetzt ja auch nach einem halben Jahr kaputt war. Ich hatte natürlich noch Garantie, deswegen haben sie dann zum Mediamarkt zurückgebracht, wollten eine neue. Die haben dann gesagt, ja, wir schicken sie zum GoPro, dass der es repariert. Aber das Ganze dauert jetzt schon 2 Monate und irgendwie gibt es da kein Stück. Ja, und da DJI, von dem ich auch die Mavic Air habe, ich holze euch mal schön hier ins Bild. Mit der Drohne bin ich relativ zufrieden, die filmt super und auch mit der Bedienung bin ich eigentlich zufrieden. Und da die ja jetzt auch eine Action Cam rausgebracht haben, habe ich gedacht, kaufst du dir die mal, weil die soll ähnlich gut sein wie die GoPro. Und heute machen wir da auch bloß mal einen Praxistest über das Ding, und zwar nicht in deiner Werkstatt, wo die einzige Action ist, dass ich was drechsel oder so, sondern heute gehen wir dahin, wo es richtig Action hat, und zwar hierhin, zum Motocross. Und da tun wir mal ein bisschen die Slow-Mo-Funktion testen, und wir haben es sogar geschafft, dass wir beim Seitenwagen-Team vorne hin machen konnten, an die Seitenwagen, und so mal ein paar coole Aufnahmen von der Strecke machen konnten. Und es hat da ganz schön geruckelt, aber die Videostabilisierung, die digitale, hat es erstaunlich gut hingekriegt. Aber seht selbst. Ja, jetzt ist Sonntagmorgen, es ist saumäßig früh. Ja, die Jungs von dem Seitenwagen-Team waren so freundlich, dass wir hier unsere Actioncam mal bei denen am Seitenwagen montieren durften. Und ja, stellt euch halt mal kurz vor, wer ihr seid. Ja, ich bin der Lars, Mechaniker vom Team 23, Janiker Motor. Und was hier? Ich bin Tobias, auch Mechaniker und auch für das Putzen zuständig hier im Team. Also die Motorrad auch immer wieder glänzt, sag ich mal so. Ja, wir wollen euch gerne unterstützen mit der Kamera, dass ihr mal ein paar Eindrücke davon bekommt, wie es auf der Strecke zugeht. Also mein Fahrrad zieht sich gerade um. Und ja, dann geht es gleich los mit freiem Training.
Der Start verzögert sich jetzt auch doch noch, weiterhin steht nämlich noch der Hubschrauber und bevor der nicht gestartet ist, geht es dann mit dem Rennen nicht los. Also müssen wir noch eine Weile warten.
Der erste Lauf ist jetzt mal vorbei und das Team, wo auch unsere Action-Kämpfe gewonnen hat, hat den zweiten Platz gemacht. Ja, und jetzt ist erstmal Pause, da gucken die ganzen Teams jetzt mal nach ihren ganzen Seitenwagen, dass die auch nachher wieder richtig laufen. Und so lang kümmert sich der Veranstalter mal um die Strecke, dass die auch wieder richtig schön ist. Zum zweiten Lauf von den Seitenwagen gibt es jetzt auch noch ein paar Solo-Motorräder. Da haben wir zuerst mal mit den ganz kleinen angefangen und dann steigern wir uns zu den großen. Und da sieht man dann aber auch doch deutliche Unterschiede. Einmal in der Motorradgröße und auch so wie sie fahren. Aber seht selbst. Auf die zweite Position vor, die Richter. Und das haben wir eben so lange dafür gebraucht, bei den 7 Minuten plus eine Runde und dann Pause nochmal. Aber jetzt hier die Konzentration. Eis von der Rot und Brass, das kann ich mir denken, in den Pause. Ja, was eine Dramatik in der letzten Runde. Für die Pause bewertet. Das sah so nach Sieg aus. Gesamtsieg heute. Der ist jetzt erstmal weg. Ah, das haben wir weit, wie man blutet. Und ab den Augen. Ist noch 5 da. Nee, jetzt kommt uns aber 5 wieder rein. Klar, hier auch wieder auf Siegkurs und korrekt.
Solo-Motorräder, jetzt kommen wieder Seitenwagen. Und zwar der zweite Lauf. Wo auch unsere Action-Cam mitgenommen hat, hat jetzt auch in diesem zweiten Lauf den zweiten Platz gemacht und hat somit Platz 1 in der Tageswertung und ist damit
drittbester Deutscher, also da Platz 3 in der deutschen Meisterschaft. Richtig gut. Und jetzt an dieser Stelle möchte ich mich auch nochmal beim Team 23 bedanken, dass die unsere Actioncam mitgenommen haben, weil das hat echt ein paar richtig schöne Aufnahmen gegeben und so Aufnahmen sieht man ja auch nicht jeden Tag. Also vielen Dank. Aber bisher habe ich ja jetzt immer bloß gefilmt und hier irgendwas erzählt, aber jetzt fahre ich auch nochmal eine Runde auf dem Schutzblech von dem Seitenwagen mit. Also viel Spaß. Das ist nämlich auch echt richtig witzig.